Five-Star General. Hallo zusammen, hier ist er wieder, euer Five-Star General mit dem Let's Play Europa Universalis 4 mit Braunschweig Hannover. Und wir haben Tolles erreicht in der letzten Folge. Wir haben jetzt Bremen noch dazu gewonnen, ohne dass uns zumindest sofort eine Koalition erklärt wurde. Wir haben Lübeck, wir haben nochmal Rebellen in die Flucht schlagen können, erobern gerade Dithmarschen zurück und haben wie immer ein Geldproblem. In dieser Folge wird sich, glaube ich, recht viel um Handel drehen und um den Abbau der expansiven Aggression, weil die doch immer noch ziemlich hoch ist bei vielen benachbarten Staaten. Klar, wenn wir jetzt zum Beispiel hier irgendwie auf Hamburg gehen, dann dürften die relativ viel haben, also 85, minus 85 AE, von denen wir ganze 2,4 abbauen im Jahr, das heißt in 10 Jahren 24, mal 3, also sprich, da wären wir irgendwie 30 Jahre dabei, wo wir das alles abbauen würden. Jetzt ist ja Hamburg eher ein Kandidat, den wir gerne angreifen und übernehmen möchten, genauso wie Sachsen-Lauenburg. Aber wenn wir jetzt mal auf unsere Konkurrenz gehen, Brandenburg natürlich hochrot, diese haben auch 74. Wenn wir uns jetzt so Staaten angucken, wo wir jetzt nicht so ein Rieseninteresse haben, okay, die sind Rivalen, sind aber auch bei 69. So, die haben 73, da haben wir aber unsere Beziehung verbessert. Dafür lieben sie uns. Münster sind wir gerade dabei. Auch hier minus 73 AE. Also alles in allem müssen wir da jetzt weiter aufpassen und kontinuierlich brav sein und die abbauen, bevor wir irgendwas Neues anfangen können, damit wir keine Riesenkoalition gegen uns aufbringen. So, jetzt gibt es ganz viele Dinge zu tun. Und zwar dadurch, dass wir jetzt endlich im Frieden sind, könnten wir jetzt mehrere Sachen machen. Zunächst einmal können wir hier die Autonomie runterbringen. Das machen wir natürlich. Erhöht direkt unsere Einnahmen. Lübeck erholt sich auch noch. Und was wir jetzt noch machen, ist vom Handelssystem her. Wir müssten jetzt schon einen wesentlich höheren Handelswert oder Handelseinfluss am Umschlagplatz haben. Die anderen haben natürlich immer noch mehr, aber wir haben jetzt hier zumindest mal 12%. Können das jetzt kontinuierlich verbessern, indem wir A. Lübeck verbessern, B. das zum Hauptumschlagplatz machen und C. natürlich auch einen Händler zum Abschöpfen reintun. Und zwar wird das hier der Wiener sein, der jetzt noch nach Sachsen weiterleitet, wo wir abschöpfen. Und eigentlich ist der Plan, dass wir dann natürlich auch möglichst viel aus Sachsen weiterleiten. Und hätten wir jetzt einen dritten, würde ich sagen, wir leiten auch noch hier entsprechend aus dem Rheinland um. Vielleicht wäre das sogar lukrativer. Aber ich denke, wir haben ja hier einen höheren Handelswert, zumindest mit den 4 Provinzen. Das sind ja unsere besten gewesen vor Bremen und Hamburg. Hamburg sage ich, Lübeck. Und insofern ist jetzt der Plan, hier den Haupthandelshafen zu machen, umzuleiten und hier abzuschöpfen. Hier haben wir die 4 Eingänge, nur einen Ausgang. Und wenn wir uns das angucken, macht Dänemark das so, Hamburg macht das so, Pommern macht das jetzt nicht so. Die haben ja sicherlich hier... warum machen die das nicht? Könnten sie eigentlich, ne? Okay, aber sie machen es nicht. Und also man braucht hier natürlich auch keinen Händler zwingend zum Abschöpfen, aber ich denke, dass wir einfach den Handelseinfluss
auch haben wollen. Und dann bräuchte man natürlich noch eine Flotte. Also viele Dinge, die auch Geld kosten. Plus, dass wir endlich hier den Sprung machen sollten, dass wir die Institution fördern. Und zwar habe ich mir überlegt, dass wir das jetzt wirklich über Darlehen machen. Wir könnten hier noch abwarten, bis die ein oder andere Provinz dazukommt. Aber das schiebt halt auch irgendwie immer alles auf. Deswegen habe ich mir überlegt, dass ich jetzt tatsächlich Darlehen aufnehme, oder 2, um die Renaissance sofort zu fördern, damit wir auch die nächsten Technologien günstiger freischalten können. Und ich glaube, das mache ich als erstes. So, damit können wir die Institution fördern. Und wir kriegen auch dann weniger Baukosten, Entwicklungskosten wieder minus 5%, können damit die nationalen Ideen freischalten. Dort gibt es wieder eine höhere Produktionseffizienz. Hier haben wir die wesentlichen Finanzinstrumente, die bringen uns wieder Reichweite, Handel. Die Handelseffizienz erhöht sich. Gute Flottenunterhalt wird teurer, das ist jetzt gerade nicht schlimm, haben wir keine. Und es ermöglicht die Küstenverteidigung. Und hier gibt es die standardisierten Pikeniere. Hier können wir jetzt eine neue Einheit auswählen und Infanterie- und Kavallerie-Nahkampf steigt. Gefechtsbreite wird erhöht. Das ist schon beim Militär ein wichtiger Schritt tatsächlich. So, und das bedeutet wiederum, zum einen könnten wir jetzt eine freie Ideengruppe haben und da haben wir gesagt, nehmen wir die Aristokratie-Ideen in der Hoffnung, dass wir dann zur Regierungsform der adligen Herrscherwahl kommen. Und das werde ich jetzt probieren tatsächlich. Habe ich noch nie gemacht. Bin gespannt, ob es funktioniert. Wenn nicht, shame on me. Aristokratie. Tja, gibt es ein bisschen mehr Kampfstärke. Weniger Entwicklungskosten. Verfall. Da gibt es mal einen Diplomaten, wäre auch gut. Unrechtmäßige Forderungen. Und weniger Autonomie. Und da ist passiert. Es gibt sicherlich auch viele gute andere Ideen im Bereich Handel und. Und kommen wir dann auch später dazu. Nur ich wollte das tatsächlich einfach testen. Jetzt ist es auch freigeschalten. Es geht. Und es bringt uns hier viele Machtpunkte mehr. Und erhöht die Fähigkeiten von Kandidaten während einer Herrscherwahl. Ich bin gespannt, wie das funktioniert. Wie gesagt, für mich auch das erste Mal, dass ich das tue. Und damit haben wir die Regierungsmechanik Herrscherwahl. Und haben hier hoffentlich auch ein paar Punkte mehr. Oder täuscht mich das? Oder sind das dann nur Punkte, die entsprechend bekommen? Zusätzlich, wenn sie gewählt werden können. Naja, sei es drum. Dann haben wir auf jeden Fall bessere Herrscher. Ich bin gespannt.
So, auf jeden Fall möchte ich den behalten. Nicht, dass das jetzt ein Fehler war. Gut, das wird spannend. Wir werden sehen, wie das weiterläuft. So, dann hatten wir noch das Thema bei den Ständen. Da habe ich immer noch nicht das zweite Mal die Grundsteuer erhöht in Osnabrück. Und das mache ich auch mal. Damit hätten wir mal wieder keine administrative Macht mehr. Und jetzt werde ich hier den Handelshafen hin verlegen, so schnell es geht. Ihr seht, ich brauche 210 diplomatische Punkte. Die haben wir noch nicht. Dann ist das das nächste Ziel. Aber vorher macht natürlich auch das Verlegen der Händler jetzt noch keinen Sinn. Und dann mal schauen, ob wir hier noch ein bisschen was pushen können. Wir können natürlich einen Hafen bauen. Marktplatzkirche haben wir. Aber wir können natürlich auch sehen, dass wir dann eventuell hier die Stadt einfach nochmal pushen, auf 30 bringen oder so. Auf jeden Fall haben wir jetzt noch ein bisschen Geld. Und damit tatsächlich werde ich auch direkt die ersten leichten Schiffe bauen. Es gibt hier eben dann Handelseinfluss, weiteren. Und den können wir natürlich dann nutzen, um mehr Handel für oder in Lübeck zu bekommen, mehr Handelsmacht und mehr abzuschöpfen. So. Dann hatten wir noch ein Thema offen mit den Rivalen. Haben wir aktuell nur Brandenburg drin. Und klar, die Hessen haben uns drin. Aber wie gesagt, da bringt es mir jetzt tatsächlich nichts. Von den Missionen her bräuchten wir eigentlich Hamburg, damit wir auch da die Kernprovinz kriegen. Wenn wir in Richtung der Mission Einmarsch in Sachsen gucken, dann bräuchten wir Sachsen-Anhalt, Sachsen-Thüringen. Und ja, Magdeburg mag uns zwar. Hat 8K. Ist mit Böhmen und Brandenburg verbündet und Thüringen. Also das sind alles eigentlich Gegner. Aber die sind natürlich alle 4 insgesamt zu stark. Wenn wir uns Brandenburg angucken, dann wäre das Ganze machbarer. Das heißt, wir haben ja, glaube ich, hier einen Anspruch auf die Altmark. Der ist ja dauerhaft. Das heißt, darüber könnten wir uns dieses schöne Filetstück rausschneiden. Aber wie gesagt, das ist auch wieder Zukunftsmusik. Aber das wäre jetzt so eine Idee, solange wir in Hamburg keine Möglichkeit bekommen. Hamburg hat derzeit überhaupt gar keinen Bündnispartner. Und damit ist es eigentlich für uns noch nicht angreifbar. Und die sind immer noch mit Pommern und Goslar verbündet. Also ist da einfach nichts machbar. Heißt, in puncto Rivalen könnten wir uns noch Dänemark anschauen. Denn ansonsten könnten wir Thüringen auswählen. Das bringt uns aber alles nichts.
Also ich meine, Dänemark wäre natürlich ganz gut, weil auch Pommern da Ansprüche hat. Oder Interessen. Auch die Interessen können wir uns angucken gleich. Also Dänemark hat jetzt aktuell natürlich wenig Soldaten, hat ja auch gerade den Unabhängigkeitskrieg verloren. Ist im Bündnis noch mit Ostfriesland. Das ist interessant für uns. Und Utrecht, das wäre natürlich eigentlich auch eine schöne Provinz hier. Obersticht, direkt angrenzend an Friesland. Dann könnten wir uns hier dieses Gebiet noch einverleiben. Ja, also Dänemark definitiv ein Kandidat als Rivale. Und damit ist das eigentlich für mich beschlossen. Und jetzt hätten wir noch einen Slot übrig. Und da hat uns Utrecht auf dem Kika ja, wenn das zufällig so kommen sollte, da wäre es so. Dann nehmen wir Utrecht noch rein. So, damit haben wir die Rivalen. Sind wir auf Beziehungen verbessern. Dann kann das Ganze erstmal weiterlaufen. Und wir brauchen ja die diplomatische Macht. Wir kriegen Loyalität und Prestige. Und können direkt wieder eine Versammlung einberufen. Wir haben Adel 37, Bürger 52, Klerus 78. Könnten uns dann auch wieder Kronland einverleiben wahrscheinlich. Ja. So, was können wir jetzt tun? Der Klerusstand, der sagt, wir hätten ganz gern wieder eine Meinung, eine bessere vom Kirchenstaat. Das ist grundsätzlich richtig. Aber wir sind jetzt eh auf 83%. Kriegen darüber Steuern mehr. Eine schöne Sache. Der Adel, was will der? Der hätte gern Holstein. Also, der möchte sich direkt ausdehnen. Ja, aber halt noch nicht jetzt. Und dann geht's um einen Marktplatz in Meppen. Das ist jetzt das, was am ehesten machbar ist. Und naja. Adel zu pushen wäre jetzt natürlich gut. Gibt auch Macht. Ich erhalte sofort einen Anspruch. Moment, das müssen wir nochmal angucken. Das Problem ist, ich kann halt nicht angreifen. Erhält einen Anspruch auf Schleswig-Holstein, also das ganze Gebiet. Ist ja auch ein Ziel, ne? Das würden wir sogar direkt schaffen. Bringt mich das echt in Versuchung, gleich den nächsten Krieg anzuzetteln. Aber das packen wir einfach nicht. Von der aggressiven Expansion, so schön es auch wäre. Wie lange ist denn das gültig? Bis 3. Mai 93, das sind 20 Jahre.
Aber in den 20 Jahren kriege ich halt auch keine weitere Versammlung. Nee, dann gehe ich jetzt auf den Markt. Ja, vielleicht später, wenn es das nochmal gibt. So, jetzt ja. Geht's doch weiter. Jetzt kommt dann doch die Koalition. Berg. Die sollte aber nicht zu stark werden, die Koalition. Ah, Brandenburg war klar. So, wir haben Dithmarschen befreit. Und die nächsten sind in Lübeck zu erwarten. Jetzt kann ich den Armeeunterhalt einen Tick runtersetzen. So zumindest mal wieder ein Plus sind. Trotzdem wird die Armee langsam wieder aufgefüllt. Ostfriesland ist auch klar. Aber die haben ja alle nichts. Die werden mir jetzt kaum einen Krieg erklären. So, was ist denn das jetzt? Ah, die Bürger sind auf 100 Einfluss. Das wiederum habe ich jetzt nicht gesehen. Gut, es dauert recht lang, bis das hochtickt. Ein plutokratischer Putsch. Gut. Dann müssen wir sehen, dass die im Bestfall auch wieder an Einfluss verlieren. Und wir haben die Beziehungsverbesserung abgeschlossen mit Goslar. Wir können in eine neue Idee investieren. Dann machen wir das. Ja, abnehmende Innovationsfähigkeit, aber immerhin haben wir die nicht. So, Standesamt kann ich beschlagnahmen, der Adel ist immer noch zu hoch, zu niedrig mit der Loyalität. Und wir müssen unseren Diplomaten noch losschicken. Gut, dann gehen wir mal nach Friesland. Wir besänftigen die. Augsburg kriegt den Militärzugang. Hamburg hat sich der Koalition angeschlossen. Nicht nice. Fällt mir noch ein, wir haben noch die Burgen, die wir stilllegen können, oder zumindest die eine. So, dann gibt es wieder ein bisschen mehr Geld. So, dann werde ich jetzt erstmal auf den Marktplatz sparen. Jetzt da abberufen. Es gibt eine neue goldene Bulle. Wieder Institutionsverbreitung. Und immer noch kein Kardinal. So, dann. Wir sind jetzt bei 200. Ich glaube 210 brauchen wir. Die Staatsehe mit Mailand muss man nochmal erneuern. Was ist denn das? Ach, die können nicht mehr, weil andere Regierungsformen. Dann ist es klar. So, machen wir jetzt weiter. Ich könnte bei Hamburg noch versuchen,
weiter zu machen. Oh, keine Beleidigung. Nein, sie. Das ist gut. Sie. Ich hoffe, meine Rekrutenreserve baut sich auch dann mal irgendwann auf, aber wir müssen ja immer noch auffüllen hier. Aber unsere Machtpunkte steigen einigermaßen. So, jetzt sind wir bei 214. Jetzt bin ich gespannt, ob das Ganze funktioniert, so wie ich mir das vorstelle. Handelseinfluss ist schon wieder ein bisschen höher. Verwüstung geht zurück, Einnahmen steigen. Das wird schon. Und jetzt werden wir hier den Haupthandelshafen hin verlegen. Und damit werden wir jetzt hier den Handel abschöpfen. Und zwar holen wir den Ferdinand Albrecht Schütze aus Wien und leiten jetzt den Handel aus Sachsen weiter. Ja, und wohin überträgt er? Ja, liefern nach Lübeck. Und er überträgt natürlich schon mal deutlich mehr, das ist klar. Die Frage wird sein, wie viel wir abschöpfen können. Wir sind jetzt auf jeden Fall hier schon mal deutlich gestiegen. Mal gucken. Erstmal nochmal dieses, klar. Jawohl. Jetzt gibt es mal endlich ein bisschen Einnahmen aus Handel. Und das werden wir jetzt kontinuierlich nach oben schrauben. Gut, wir verhängen erstmal ein Embargo. Da sind wir jetzt bei 80%. Dukaten können wir nicht entbehren, tut mir leid. Wir können wieder einen neuen General rekrutieren, aber aktuell hat das ja keinen Sinn, weil wir ja noch 2 haben. Deswegen lasse ich das. Hessen hat sich einer Koalition angeschlossen und Sachsen-Lauenburg auch. Jetzt wird es dann langsam ein bisschen viel. Was soll denn das? Wo sehe ich das nochmal? Also alle, die wir da rausnehmen können, müssen wir versuchen. So, was ist das jetzt? So, ja, den hat man gerade. So, Beziehungsverbesserung ist auf Max.
macht Sinn. Hessen ist ein Rivale. Sachsen-Lauenburg, Utrecht. Utrecht war auch ein Rivale. Berg. Ja, die haben halt auch schon 8, ne? Auch wenn die es nicht schaffen, ihre eigenen Leute da. Was wichtig ist, dass wir unsere Bündnisse behalten. Dass wir zumindest nicht angegriffen werden. So, unser Anspruch auf Kriens läuft ab. Wir kriegen eine Anfrage. Militärzugang. Genua natürlich gerne. Der Waffenstillstand mit Lüttich ist beendet. Und dann gibt es wieder eine Militärzugänge noch Löcher. Ist jetzt auch, ob ich jetzt schon anfange, hier zu pushen, um noch schneller die Einnahmen zu steigern. Wie schaut es denn derzeit mit den Technologien aus im Vergleich? Wir haben jetzt 5. Ja, das sind natürlich einige besser. Haben wir dann da schon mal eine 6. Dänemark 555. So, jetzt zum Beispiel Hamburg 556. Ja, Militär, müssen wir aufpassen. Jetzt nicht ins Hintertreffen geraten. Das ist jetzt so ein Abwägen. Ich glaube, möchte eigentlich, jetzt müssen wir auf 20 kommen. Und dann durchaus auch noch mehr pushen das Ganze. Das heißt, ich würde jetzt hier mal die Entwicklung ankurbeln. Die militärische Macht erstmal da lassen, wo sie ist. Und hier die Produktion noch ein bisschen nach oben schrauben. Und hier nochmal, und dann sind wir zumindest schon mal auf 20. Dadurch ist auch die Verwüstung weggegangen. Und das erste Schiff ist bald fertig. So, Ereignis, Johann von Orleans interessiert uns nicht, Diplomat abberufen und Bremen ist Kernprovinz. Damit da haben wir Fisch. Da könnte man natürlich hier nochmal ein bisschen was tun. Würde hier die Verwüstung auch untergehen. Autonomie senken wir, ganz klar. Ist da die Verwüstung direkt weg.
Dann noch die Steuern rein und dann ist auch hier natürlich der Handelseinfluss. Der ist richtig cool. Natürlicher Hafen, Wesermündung, Entwicklung, Effizienz, Handelsmacht, Küste, Marktplatz, Freiheit, Bürgerstand und Merkantilismus. Das ist jetzt bockstark. Das ist, glaube ich, die Provinz mit dem höchsten Handelseinfluss. Und das müsste uns jetzt eigentlich hier nochmal ganz schön boosten im Einkommen. So, da ja die Nachbarn so ein bisschen was gegen uns haben, ich doch, glaube ich, eher die Armee noch mal ein bisschen aufpäppeln. Ja, aber wir haben ja eh keine Rekruten, also nach und nach. Hessen sieht uns nicht länger als Rivale an, das ist gut. Und müssten wir hier dann nicht auch mal rauskommen aus dem Einfluss der Bürger? Einkommen steigt. Tja, ich habe kein Geld zu verschenken, leider. Oh, den Diplomaten habe ich vergessen. So, wenn das so ist, dann können wir natürlich auch Hessen entsprechend die Beziehung mal verbessern. Sehr gut. Wir haben ein Schiff. Die Frage ist, können wir einen Admiral rekrutieren? Können wir nicht. Wir können aber gleich eine Bark kaufen oder herstellen lassen. Und wir können den Handel schützen. Und natürlich in Lübeck oder auch nicht. In der Ostsee ist der Profit höher. Auf der anderen Seite kriege ich hier halt mehr Handelsmacht. Ich finde es halt cooler, erstmal die Handelsmacht zu haben. Da ist das erste Schiff unterwegs. Hier ist der Handelseinfluss jetzt auch schon gestiegen. Das ist die Revolte. Die kostet wieder. So, die nächste wäre hier zu erwarten. Aber ich bleibe erstmal in Lübeck. Waffenstillstand mit England ist beendet. Wir haben mit Klebes beendet. Und die sind natürlich alles sauer auf uns noch. Erhöhte Nachfrage nach Tüchern, das ist gut. Reguliertes Wirtschaftswachstum bringt uns mehr produzierte Güter und einen höheren Handelswert. Ein natürlich. Klar.
So, wer ist noch gegen uns? Ostfriesland haben wir gemacht, Hamburg gemacht, Hessen sind wir dabei, Sachsen-Lauenburg. Beziehung verbessern. Berg ist raus aus der Koalition, sehr gut. Gutes Zeichen. Wenn der erste geht und es noch kein Krieg erklärt, dann passiert in der Regel nichts mehr. Wie schaut es hier sonst aus? Die Bremer ticken natürlich jetzt schnell. Ansonsten ist die Autonomie hier schön am Sinken. Da ist das nächste Schiff gleich fertig. Können wir mit dem schon mal nach Bremen ziehen. So. Das ist unser Schiff. Mal zusammen. Dann ist die Frage, ob wir uns einen Admiral gönnen. Johann Schausei. Der immerhin 3 Nahkampf, 2 Fernkampf und Manöver hat. So, und wir gehen natürlich wieder auf Handelsschützen. Da sind wir dann bei 04, 011. Ach, dann gehen wir halt mal in die Ostsee. Schaut es jetzt hier aus? Braunschweig gewinnt an Einfluss. Dänemark hat natürlich am meisten noch. Aber wir haben jetzt sind es immerhin bei 20%. Wenn wir uns nach Einkommen eingliedern, sind wir auf 2. Die anderen haben natürlich ja, Hamburg hat halt eine 8-Schiffe-Flotte, generiert damit den ganzen Handelseinfluss. Provinzhandelseinfluss sind wir an 2. Stelle. Ja. Also das ist jetzt so ein bisschen aufgegangen. Jetzt können wir 2 Sachen machen. Wir können einmal Standesland wieder beschlagnahmen. Dann können wir hier uns die militärische Macht holen. Und gehen dann den Marktplatz bauen in Meppen.
So, das sieht doch schon wieder ganz gut aus. Jetzt haben wir wieder ein wenig Kronland mit 29,96. Dankeschön. Aber dann bauen wir hier einfach was. Geben wir noch mal ein bisschen was für die Produktion aus. Und damit haben wir wieder die fehlenden 0, irgendwas erhöht. Passt. Ja. Gut. So, Brandenburg hat jetzt auch die Renaissance gefördert. Jetzt sind wir bei 4. Schaut es denn hier aus? Können wir hier noch Berater reintun? Da ist passiert. Leute, Ferdinand I. von Österreich zum Kaiser. Ach nö, jetzt habe ich gedacht, die wählen mich. Buh. Na gut. Ja, mich wird nur einer wählen. Aber ganz ehrlich, das ist ja auch stressig, ne? Der ist ja andauernd im Krieg, weil er irgendwelche Reichsvorfälle hat und so. Dann wachsen wir ganz gesund erstmal weiter. Hessen ist auch raus, wunderbar. Die überlegenen Einheiten habe ich noch nicht gemacht. Dann nehmen wir die Langbogen. Ich da noch was machen? Könnte ich Maschine weiter. Wir können wieder eine Regierungsform wählen. Was können wir tun? Wir können zentralisieren. Gibt uns Autonomie, Rückgang, Kosten bei Kulturänderung, Autonomie, Abklingzeit. Mindestens 15 Provinzen, haben wir wahrscheinlich gerade. Dezentralisiert. Verfügbare Berater plus 1, Regierungsform, Wachstum. Alle Stände Einfluss wollen wir ja gar nicht. Beraterkosten. Deaktiviert. Die Versammlung einberufen. Das sind eigentlich mal ganz schöne Sachen. Regionalräte. Kann einzigartige Staatserlasse nutzen. Plus 50 Steuereinnahmen, plus
minus 50 Beitrag zur religiösen Einheit. Minus 10 Nationalismus. Das ist ja schon stark. Wir könnten da jetzt plus 50% Steuereinnahmen reinballern. Was haben wir noch? Repräsentanten der Krone. Vasallen haben wir nicht. Kolonialnation sind wir auch nicht oder noch nicht. Das senkt leider auch das Loyalitätsgleichgewicht ab. Das erhöht das Loyalitätsgleichgewicht. Plus 2 Kulturen. Das heißt nicht weiter. Also entweder Regionalräte. Ich glaube, ich nehme die dezentrale. Dann haben wir das Loyalitätsgleichgewicht. Ja. Haben wir eigentlich noch irgendwas, was wir mal... Das können wir noch. Aber schätze wenig Entwicklung. Sachsen-Lauenburg ist auch raus. Wir haben den Markt fertig und ein Grundprodukt soll mappen und die Beziehungen sind bei beiden entsprechend gut. So, wer ist noch gegen uns? Ostfriesland, Hamburg, Utrecht. Ja, ich kann ja ein bisschen gegenarbeiten. Okay, ich würde sogar ein Bündnis machen. Gerade in so Brandenburg war schon immer rot. Oh, das bringt alles nichts mehr. Dann muss die AE daraus so runterticken. Dann hätten wir noch Ostfriesland. Nicht so zwingend, ne? Was ist denn mit dem Kirchenstaat? Da wollten wir uns doch lange schon wieder verbessert haben. Dann dürfen wir auch unseren Kaiser gar nicht vergessen. Und dann gehen wir mal wieder zu unseren Verbündeten. Wir machen die Runde. Das Herzog Georg I. ist nun unfruchtbar. Ja, okay, Nachfolger haben wir ja schon. Geht da irgendwie was Besseres. Oh, das ist ja toll. Der Adel ist dankbar für unsere Gefälligkeit. Eine Adelsdelegation hat uns heute aufgesucht, um sich bei uns für ihre Favorisierung bei der Regierungsbildung zu bedanken. Sie sind derart dankbar, dass sie sogar eine kleine Spende für die Schatzkammer geleistet haben. Wir danken Ihnen für Ihr Geschenk.
kriegen 10 Loyalität und 181 Dukaten. Ja, super gut. Dann sind wir ja richtig im Plus auf einmal. Könnten jetzt natürlich jetzt Darlehen tilgen. Aber die laufen jetzt noch ein bisschen. Und eigentlich würde mich jetzt erstmal interessieren. Naja, genau. Dann haben wir doch genug Kohle, um das Handelszentrum zu verbessern. Das ist doch... Gibt es noch mal 5 Handelsmacht on top. Das machen wir. Entwicklungskosten nochmal runter. Handelsmacht, Institutionsverbreitung. Genau so wird es gemacht. Ja. Und in diesem Sinne war das jetzt, glaube ich, eine ganz erfolgreiche Folge. Einfach dadurch, dass wir unsere Bilanz jetzt schon mal deutlich aufhübschen konnten. Wir werden sicherlich jetzt nochmal einen dritten Berater reinnehmen und können jetzt erstmal relativ in ruhigen Gewässern das Ganze weiterverfolgen, uns ein bisschen jetzt zu stärken wirtschaftlich weiter und für die nächsten Kriege zu rüsten bzw. zu positionieren. Und ja, bleibt dran, macht das Abo, klickt die Glocke und Daumen hoch nicht vergessen. Euer 5-Star General, bis dann, ciao, ciao.